Hallo zusammen, herzlich willkommen auf dem Drohnengrapher-Kanal. Mein Name ist Jörg und heute möchte ich dich mal zum längsten Drohnenflug der Welt einladen. Ja, ganz genau dich, und wie das funktioniert und wo das stattfindet, das siehst du nach dem Intro. Und da sind wir auch schon wieder zurück beim Thema. Ja, ich habe den längsten Drohnenflug vielleicht der Welt geplant, mit dir zusammen. Genau, du kannst am Drohnenflug teilnehmen, meine gesamte Community. Wie möchte ich das machen? Ja, das möchte ich dir jetzt mal kurz hier in dem Video mit erklären oder euch erklären. Es gab vergangen mal unter den Videos so ein paar Kommentare und ich habe da auch mit so einigen Leuten hin und her geschrieben, was man dann vielleicht auch machen kann. Ich hatte auch ein Video erstellt, wo ich mich dann für meine 1500 Abonnenten bedankt habe. Das kann ich dir hier oben mal verlinken. Und da hat sich dann eigentlich ja das resultiert daraus, dass man dann so ein bisschen in Kontakt getreten ist, dass ich auch in dem Video einige Ideen mit erwähnt hatte, was ich für den Kanal plane, hin und her. Schau dir das auf jeden Fall mal an. Auf jeden Fall kam dann die Idee, ja, der längste Drohnenflug der Welt mit dir zusammen, mit euch, mit der Community. Und da habe ich mir gedacht, wir könnten das doch mal so machen. Ich lade euch ein, schickt mir einfach mal eure schönsten Drohnenaufnahmen. Wir müssen das nochmal absprechen vielleicht, dass die vielleicht dann auch im alle selben Aufnahmeformat aufgenommen worden sind. Also dass man sagt, jetzt mit 24 FPS oder in 4K 60 FPS oder und. Und dann würde ich aus allen Einsendungen das so machen, dass man dann ein großes Drohnenvideo zusammenschneidet. Ja, was haltet ihr da davon? Und das wird dann am Ende der längste Drohnenflug der Welt mit euren Aufnahmen. Und ich würde das ganz cool finden, wenn jetzt Leute vielleicht aus Österreich, die mir da auch zuschauen, oder aus Norddeutschland oder sonst irgendwoher, ihre schönsten Drohnenvideos quasi zur Verfügung stellen. Ich würde es so machen, ich würde diese ganzen Aufnahmen sammeln und dann würde ich sagen, so, jetzt ist Cut, jetzt bitte nichts mehr rüberkommen lassen, zukommen lassen. Muss man ja auch mal schauen, wie viele Leute da überhaupt dran mit teilnehmen werden. Und dann würde ich mich da mal hinsetzen und ein schönes Video zusammenschneiden. Ob das jetzt mit einer DJI Avatar gefilmt wird oder mit der DJI Mini 3 Pro oder mit einer Autel oder mit sonstigen Drohnen, ja, das ist jetzt erstmal dahingestellt. Ich muss mir die Sachen sowieso mal raussuchen und schauen, wie dann auch die Bild- und Videoqualität ist. Ich werde mit Sicherheit nicht jedes Video berücksichtigen können, das muss ich auch dazu sagen. Also das wird dann vielleicht auch den Rahmen sprengen, aber im Großen und Ganzen werde ich mir dann einige Sachen raussuchen und dann auch den Einsender mit namentlich erwähnen. Da könnte man vielleicht auch die Kanalvorstellung hier wieder so ein bisschen rantreiben und die ganzen Sachen sich da gegenseitig so ein bisschen pushen. Das wäre jetzt auch mal so ein bisschen mein Anliegen, dass man da sagt, Mensch, das ist doch eine ganz coole Aktion, ihr könnt das Video auch gerne teilen. Und somit entsteht ohne rechtliche Folgen der längste Drohnenflug der Welt, ganz ohne Spotter, sage ich jetzt mal mit dazu, oder irgendwelche sonstigen Sachen. Einfach auch schauen, dass ihr bei euren Videos, bei euren Sequenzen jetzt nicht irgendwo gerade durch die Stadt fliegt. Da bräuchte man schon wieder einen Nachweis über die Genehmigung, dass das da vorgelegen hat und. Wenn das vorliegt, könnt ihr das gerne mitschicken oder dass man dann sagt, gut, diese Sequenz, dieser Zeitstempel stammt von dem und dem. Der hat das dann da und da aufgenommen. Da lag die und die Genehmigung von dem Landkreis, Landratsamt, Luftfahrtbehörde, sonstiges vor. Aber ich will das gar nicht so problematisch machen, muss ich auch dazu sagen. Schickt mir einfach mal eure Aufnahmen. Ich werde dann im Community-Tab auch noch ein paar Sachen posten, wie das Ganze dann schon statten gehen soll. Ob wir dann das irgendwo auf der Cloud alles speichern, das ist wahrscheinlich der beste Weg. Ich werde dann mir bei Google Drive irgendwie so ein Cloud-Abo nochmal kaufen mit keine Ahnung wie viel Gigabyte, Terabyte. Und dann kann man da auch die Inhalte hochladen. So würde ich das vielleicht machen und dann auch diesen Link irgendwie an die Leute verteilen. Ihr findet auch meine E-Mail-Adresse in der Kanalinfo, da könnt ihr mich da auch gerne nochmal anschreiben. Vielleicht kann man da auch mit dem einen oder anderen mal telefonieren. Also da sind dann auch meine Daten mit hinterlegt, wenn ich euch da anschreibe. Da können wir da aber auf jeden Fall einen ganz langen und bestimmt sehr interessanten, eindrucksvollen, naturreichen Drohnenflug zusammen starten. Und das war meine Einladung. Ich hoffe, ihr nehmt dann auch alle schön Platz und ihr seid dann alle mit an Bord, wenn dann das Video auch online geht.
Das ist mal so eine Idee von mir, mal was ausgefallen ist, mal was anderes. Also beteiligt euch alle dran, könnt das Video wie gesagt gerne teilen. Vielleicht habt ihr auch noch ein paar Leute, die mit der Drohne unterwegs sind und die da auch mit Interesse hätten, und schauen wir mal, was dabei rauskommt. Vielleicht kann man dann irgendwie was ganz Tolles kreieren. Ich freue mich drauf, und für jeden Drohnenflug braucht man natürlich wie immer eine passende Drohnenhaftpflichtversicherung. Und die findet ihr natürlich hier unter dem Video bei den Helden.de mit dem Code DRGR3. Da könnt ihr den Kanal hier noch so ein bisschen unterstützen. Und dann sage ich vielen Dank dafür, und ich sage bis zum nächsten Mal. Vielleicht auf dem längsten Drohnenflug der Welt, auf dem Kronentrafer-Kanal. Ciao, tschüss, euer Jörg.